Bist denn du? Ich bin's, der Martin. Kennst du mich nicht? Tief hinten im Glarnerland liegt ein kleines Dorf. Vor vielen hundert Jahren war dort immer dunkel. Ein böser Zauberer hat das ganze Tal verflucht, so dass dort nie richtig die Sonne geschonen oder die Blumen geblüht haben. In dem Dorf hat auch ein Waisenmädchen gelebt, die Elsa. Sie hat niemanden gehabt, ausser ihren Stoff Schneemann. Der hat Martin geheissen. Er ist zwar schon recht verhudelt gsi, aber sie hat ihn ganz fest gern gehabt. Ist ja klar, wenn man sonst niemand hat. So, ein guter. Hast du keinen Hunger? Oder hast du es nicht so gern? Wie war denn dein Tag heute? So, ab in die Federn. Und passest mir auf dein schöne Rüebli auf. Mua. Es ist schon schade, kannst du nicht schwätzen. Dann wäre ich nicht so allein. Schlaf gut. Nee, das ist meine Decke. Aber ich hab kalt. Ih, du hast kalte Füße. Ich hab überall kalt. Ja, stimmt. Wer bist denn du? Ich bin's, der Martin. Kennst du mich nicht mehr? Wie wär's mit einer Umarmung? Nein, viel zu kalt. Wie kommst du in mein Bett? Ja, manchmal gehen die Wünsche wirklich in Erfüllung. Vor allem bei uns im Glarnerland. Endlich hat Elsa einen echten Freund gehabt. Zwar ein bisschen kalten, aber dafür einen mit einem warmen Herz. Und das ist das, was wirklich zählt. Zusammen sind sie losgezogen, um das Geheimnis vom dunklen Tal zu ergründen. Hey, stell dir vor, wie toll das jetzt wäre. Sommer, Sonne, ein Cocktail am Strand. Vamos a la playa. Oh. Ja, aber weisst du, mehr, das gibt's im Glarnerland schon lange nicht. Das ist doch gleich, dann haben wir einen Pool. Tanzen zusammen mit mir. Tanzen zusammen die ganze Nacht. Tanzen zusammen mit mir. Rühren wir ja meine Hände ab mit dir. Immer bin ich allen zu kalt. Dabei habe ich so gerne Umarmungen. Es tut mir leid, das habe ich nicht wollen. Dale tu cuerpo alegría, Macarena. Hey, Macarena! Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo alegría, cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena. Hey, Macarena! Das tönt nicht gut. Das kommt von dort hin. Ja, Nein, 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 nein. Komm, wir gehen schauen. Die beiden haben nicht lange gesucht, wo sie im Wald die dunkle Höhle gefunden haben. Sie haben all ihren Mut zusammengenommen und sind durch einen langen Gang bis tief in den Berg hineingegangen. Dort hat der böse Zauberer gewohnt. Eben grad der, der das ganze Tal verflucht und in die dunkle Nacht gehüllt hat. Im ganzen Tal wird's nie mehr hell. Ich bin gar ein finsterer Gsell. Der fiese Sack! Also wegen dem haben wir nie Sommer. Sommer, Sonne, Cocktails am Strand. Also für einen Schneemann hast du mir ein bisschen komische Gelüste. Dem zeig ich's jetzt! Nein, nein, komm zurück. Hey, Sie, jetzt hören Sie mal zu! Dich in dunkles Schweigen. Schlaf ein, mein Schätzchen. Gute Nacht. Der Martin hat all seinen Mut zusammengenommen und ist auf einen bösen Zauberer losgestürmt. Aber Schneemann gegen bösen Zauberer ist nicht wirklich ein fairer Kampf gewesen. Du dumme Grete. Wir werden jetzt echt sterben. Und du und der kalte Leni kann mich besiegen. Tut mir leid. Kannst du mich jetzt wenigstens ein einziges Mal umarmen? Ja, du bist doch mein Freund. Die Liebe war schon immer stärker gewesen als das Böse und die Dunkelheit. Ihr macht alles kaputt! Und so hat die Kraft von der wahren Liebe und Freundschaft die Dunkelheit besiegt. Martin, das Loch! Sonne! Der Fluch vom bösen Zauberer war gebrochen. Die Sonne ist zurück ins Tal gekommen. So war es wirklich. Und noch heute scheint die Sonne zweimal im Jahr genau durchs Loch, wo bei dem Kampf gegen bösen Zauberer in dem Berg entstanden ist. Du bist ein Held. Warum? Mit deiner Umarmung. Ich hab's doch schon immer gewusst, dass es gut rauskommt. So etwas spüre ich in meinem Rüebli. Apropos, wie wär's jetzt mit einer Umarmung? Zu Ehren vom tapferen Schneemann heisst das Loch noch heute das Martinsloch. Ihr glaubt mir das nicht? Dann müsst ihr unbedingt zu uns auf Elmen kommen, um das mit eigenen Augen zu sehen. Sind herzlich willkommen. Wenn Sie noch mehr Videos sehen wollen, wie wir bekannte Geschichten und Märchen durch den Kakao ziehen, dann da klicken, unten die Glocke aktivieren und den Kanal abonnieren.